Also, was die Dynamiker so versprochen haben, ich weiß nicht, ob man davon so Sport gibt. Aber ich glaube, das werden wir nicht vertiefen. Da ist da einfach zu sagen, dass ich da als etwas Denkfast haben. Die berufen sich da auf ihre Zeit und ganz ehrlich, die werden wie das aussehen halten. Virgin Rowe steht bei 33,8, das ist sowieso eine ziemlich sichere Nummer. Der wird wohl von Pole starten mit dem McLaren. Steve Hartley in Narrows A4, dann daneben auf der zweiten Position 1,35. Also ein Abstand von Audi, gerne 1,7.